Am Donnerstag jährt sich der Todestag von Jörg Haider zum zehnten Mal. Erst am Mittwoch gedenken Familie, Weggefährten und FP-Granten wie Vizekanzler Heinz-Christian Strache, dem Ausnahmepolitiker, wie er oft genannt wird, an seinem Grab im Behrental. Während die einen an Haiders Grab weilen, sorgt ein anderer aber auf Twitter für Furore. Der österreichische Kabarettist Florian Schäuber postet dabei, Es heißt, in Kärnten sei einst die Sonne vom Himmel gefallen, dabei hatte sie 142 kmh, 1,8 Promille und war noch wärmer als man zuvor geglaubt hatte. Eine makabere Anspielung auf den toten Ex-Landeshauptmann von Kärnten. Die Meinungen über den Witz gehen weit auseinander. Die einen posten grinsende Gifs darunter, die anderen können so gar nicht darüber lachen und meinen, dass der Satiriker unter anderem bekannt durch die ORF-Sendung die Staatskünstler damit weit über das Ziel hinausschießt. Geschmacklos, ekelhaft und homophob, soll das lustig sein, schreibt beispielsweise ein User. Super Schmäh am Todestag, bravo, hab ihn nie gewählt, aber das ist nur mehr tief, postet ein anderer.